Ah, da seid ihr. Mama, wir machen Eis haben. Ich habe jetzt gesagt, Wieso nervst du mich jetzt schon, was nachher ist? einmal Tee. Mama, guck mal. Wir sollen schon vorgehen. Nein, ich will doch einmal Tee. Ich will einmal Tee sagen. Ich will jetzt einmal Tee sagen. Ja, Der ist viel größer. Aber das Tor ist halt immer gleich groß. ja, schön. Man sieht das als Mann, da geht es so ein Berg. Mama, auch ein Trinkgeld ist. Der Eingang ist 300 Meter höher als der im Träger. Da ist dann einfach so, ich will mal Käse. Und sie so, ich will ein Foto. Ich will ein Käse, aber ich bekomme ein. Ja. 31 durch 4. Ja. Aber schau mal, wie die Bäume da trotzdem gerade wachsen. Ja, So offen gerade, gell? Mama, hoffentlich regnet es nicht. Mama, hoffentlich reagiert das Warnsystem auch gut. Ich kann empfangen. Weil Ja, da ist schlechter Handymast. Weil in der Luft, da gibt es so einen Fluss. Ja, Das ist halt einfach so. Ein Pool wird auch so circa einen Tag zum Befüllen. Und mit der Menge des Wassers, die da runterfließt, wenn ein Unwetter ist, würde das in 5 Sekunden gehen. puh, Oder der Bach ist letztes Jahr in 15 Minuten. so schnell bin ich nicht. In einer Stunde ist der Bach dort wegen dem sogar 2,5 Meter hochgestiegen. Aha. Also der andere Eingang taucht von anderen. Ja, nein, leise schreien, dass die Pferde mal sitzen zu werden. Ja, das sind Auswege da hinten. Angeblich soll es ein Zaunkönig sein. Aber ich kenne mich mit den Vögeln da nicht so aus, gell? Es ist ein kleiner Mistfliegel, mehr weiß ich nicht. So, grüß Gott. Worte brauche ich nicht mehr, wenn alle so ehrlich sind wie ich. Dann passt es und sonst soll es kein Kind bringen. Ich habe gerade die Chefin angerufen, was ich die anderen Leute hingeschickt habe, gell? Weil jetzt ist es ein bisschen weniger, aber jetzt wollt ihr aber wieder reingehen. Gerne. Jetzt war es ein bisschen, aber nicht zwischenreden, wenn ich was anderes erzähle, weil ich bin auch schon alt und vergiss es halber. Nein. Ja, ich darf Sie mal alle recht herzlich zur Führung in die Lurgrotte begrüßen. Mein Name ist Andreas, also wenn Sie mehr wissen wollt, dann fragt's. Aber mehr, was ich dazu weiß, ich nicht. Nein, Geologie, sonstiges, ich will aber nicht alle unbedingt mit den ganzen chemischen Zusammensetzungen langweilen. Und wenn es einen interessiert, dann weiß ich mehr, wie ich sage immer. Wichtig ist der Schöckelkalk, das ist alles Marmor. Und das sehen wir unterwegs auch wunderschön, das ist so glatt geschliffen. So ein Bändermarmor, aber das ist wirklich so die Schichten aufeinandergelegt. Natur, Höhle, im Laufe von vielen Jahrmillionen von Wasser freigespült. Aber Erdbeben und tektonische Verschiebungen haben schon mitgewirkt, dass einmal die ersten Risse und Spalten entstanden sind. Wir reden immer von Wasser- und Höhlenentstehung, trotz Regenfälle kein Wasser. Das hat vor 15 Jahren schon angefangen, wenn nicht noch länger, immer weniger Wasser zu kommen. Das heißt, die Trockenheit ist kein Phänomen von den letzten 2 Jahren, weil wir sind verdurst, wo andere abgesoffen sind heuer. Wir haben von Brühlweg bis vor einer Woche durch die Finger geschaut. Einmal hat es zwischendurch gekriegt und jetzt hat es Gott sei Dank nirgends gekriegt. Die Seesgitter, was da jetzt gekommen sind in der Woche oder 5 Sees, langsam rein.
Für den Lurbach hat es halt nicht gereicht, macht nichts, dafür ist es ruhig, hat ja einen Vorteil. Traurig ist für den Kesselfall, weil der hat noch immer kein Wasser. Die letzten 2 Drittel habe ich und der Wasserfall ist ein bisschen schmal. Aber trotzdem, wenn ich es anschauen will, schön, gehen sie halt mit der Einstellung hin, dass das ein Wasserfall ohne Wasser ist. Aber nur, ich sage immer, trotzdem anschauen. Die Trockenheit haben sie vor Jahrhunderten schon mal herbeigesehen, weil der einzige Zustieg nach 100 Metern unter Wasser gestanden ist. Da hätten wir die ersten tauchen müssen, war damals aber nicht möglich. Und am 1. April 1894 war es dann soweit, Max Brunello, er gilt als Entdecker der Höhle, konnte rund 1 Kilometer einsteigen, das ist der große Dom, kommen wir halt auch hin. Das hat dann auch Schaulustige angelockt, die dann eine schöne Gedenktafel gekriegt haben, zur Erinnerung an die 207-stündige Schreckensnacht. Die sind 4 Wochen nach der Entdeckung trotz Gewitter rein. Und dann ist Wasser gestiegen und der kleine Spalt da im Bachbett war in Nu versperrt. 9 Tage haben sie da warten müssen, bis durch Sprengen vom 13 Meter langen Rettungsstollen der heutige Führungsweg lebend rausgekommen sind. Die waren da drin alle verhungert, weil das hat erst ein Jahr später den natürlichen Zu- oder Ausgang freigegeben. Gut, war ja auch nicht ganz umsonst, weil die Werbetrommel war gerührt. Wir haben einen trockenen Zugang und ein Jahr später die erste Führung. Und ganz am Anfang natürlich überlebt haben sie. Für die also lustig war es eine andere Geschichte. Wenn da Wasser einfließt, dann muss es aber rauskommen. Es gibt 221 Meter tiefer liegend den zweiten Zugang in Beckau. Auch dort gibt es Führungen. 13 Jahre lang war sogar ein Durchwandern mit Besuchern möglich. Hat schon 3,5 Stunden gedauert. 5 Kilometer Gehweg, 1600 Stufen. Ja, und das Gleiche dann ohne Stufen oben zum Eingang, wo das Auto stehen bleibt. Also wir kommen halt wieder da raus und hoffen, dass das Auto auch noch da ist. Also, nein, durch könnte man, aber nicht mehr mit Besuchern. Wochenlange Wolkenbrüche und furchtbare Unwetter haben uns am 15. Juli 1975 alle Führungswege vernichtet, elektrischen Anlagen zerstört. Wir haben vielleicht da drüben die Wasserstandsmarkierung gesehen, wenn wir da zum Haus schauen. Die Dachrinne war der Wasserstand. Also heute schaut es recht gut aus. Falls der Hochwasser kommt, 3 Tage Aufenthaltszeit mit der Eintrittskarte inkludiert. Ab dem 4. Tag müssen wir für die Gemeinde die Nächtigungsabgabe einkassieren. Da ist der Bürgermeister sehr genau. Nein, das Schlimmste, was passieren kann, weil allein von 2007 bis 2014 hat es 13 Hochwässer gegeben, die rund 1/3 der heutigen Führungsstrecken überflutet haben. Aber das Schlimmste, was einmal heißen kann, heute der Palat, wir gehen nicht mehr. Weil das können wir abschätzen, aber nicht aufhalten. Das ist aber auch ein Grund, warum der Eigentümer dann mit dem Aufbau oder Durchbau aufgehört hat, weil die Höhle ist noch immer im Privatbesitz von einem Landwirt, ohne öffentliche Unterstützung, passt alles, aber nur der Mittelteil ist ein Fass ohne Boden. Weil wir haben eben das Problem, dass wieder alles wegreißt, dann tragst du 2,5 Kilometer das ganze Zeug rein und das ist schneller fort, als was du reintragst. Also 3,5 Stunden nur Tropfstein anschauen, war halt auch relativ lang, wenn man ehrlich ist. Ein anderer Eingang in Beckau ist die Lurgarten-Gesellschaft, eigentlich Verein, Gemeinde. Was haben wir noch? Die gesunde, feuchte Luft haben wir draußen da, aber drin haben wir ständig um die 95% Luftfeuchtigkeit. Mittlerweile in einigen Räumen 97%, weil da ist es schon ein bisschen dunstig, neblig und ja, sind wir wieder, ja. Ja, das sind vor einer Woche ungefähr. Ja, nicht aber vor einer Woche sind die geflogen, ja. Ich muss nicht sagen, also während der Führung eine Ruhe gibt bei der Schiff für die Show, gell? Nein, Fledermais ja, haben wir jetzt gar nicht gesehen, aber bei den anderen 3 Führungen, die ich schon gehabt habe, war zumindest eine da. Lassen wir uns überraschen, also grundsätzlich sind Fledermäuse aufgrund der Temperatur von konstant 9 Grad in der Höhle nur von Dezember bis März drinnen. Und im Sommer sind sie draußen. Nur bei schlechtem Wetter kann es schon sein, dass sich auch ein paar in die Höhle verirren. Ich hätte es auf ca. für 14.25 Uhr eine bestellt. Ich weiß nicht, wann die Essen fertig geworden ist. Lassen wir uns überraschen. Führungsablauf auch noch eine Bitte in einer Gruppe. Zusammenbleiben, nicht vom Weg abweichen, nah zurück rausgehen, wie auch immer.
hängt da uns jetzt Licht etappenweise ausgeschalten. Es wird finster. Ich meine, 10% Besucherschwund sind vom Gesetzgeber her erlaubt, das hat sich jetzt ausgezahlt. Gell? Und wenn Ja, einer das gibt's verloren wahr. geht, ich gehe dann auch suchen. Samstag am Abend mache ich meinen Durchgang. Ja, weil nach einer Stunde, wenn ich ihn gefunden habe, der war noch relativ böse. Aber nach 2 Tagen dankbar. Das war Einteilungstag. Nein, wenn der wirklich eine Gegend kommt, der muss beim Schwammersuchen von oben runtergefallen sein. Weil ich war der Letzte. So, jetzt sehe ich so Rain auf, sonst geht mir keiner mehr mit. Gut, das habe ich nicht so gebracht, dass alle draus bleiben. So, bitte sehr. Nein, wir sind von den ganzen Umwelten Gott sei Dank verschont. Wenn das passiert war, freitags die 106 gibt, aber in Graz gekommen sind, da, ja, dann darf man jetzt nicht betonieren drinnen und sie müssen, ja, wenn sie helfen wollen, Dreckradeln, aber nein, der Hitze ist wirklich wieder sehr viele Türen. Da sind die Denen sie wie die Prüften vorgehen. Nein, Hochwasserdates sind wir Gott sei Dank schon die letzten 7 Jahre verschont gewesen. Bitte? Ah ja, jetzt bin ich hoch. Steht da der Schnurrbach schon. Okay. Das wird normalerweise der Schnurrbach. Ja, der Lurbach, gell? War vielleicht Das besser, Wasser gell? Der Weg Ja, ist hier da haben wir normalerweise Wasser, aber ich muss ehrlich sagen, wir haben uns leider an die Stille gewöhnt. Es ist angenehmer, gerade vorher mit den 58 Leuten, was ich da gehabt habe. Aber es fehlt was. Es ist die einzige Tropfsteinhöhle Österreichs, wo Wasser einfließen kann. Wie gesagt, Werbung brauchen wir dabei, glaube ich, keine machen, dass wir sind. Aber ein paar Mal war es, aber auch immer nur in der Nacht herin. Da bin ich mal schauen gegangen, denke ich mir, Glas, da rinnt es dann wieder ein bisschen. Ja, am nächsten Tag, als mit den Gästen einer gehst, ist nicht einmal beim Marktplatz so irgendwas. Aber wie gesagt, das denkt euch dazu. Jetzt sind wir halt rauschfrei. Kein Alkohol in der Höhle. Vor uns der Rettungsstollen, wo wir jetzt durchgehen. Aber nur das Stück. Hinten ist dann auf der linken Seite eine Eisentür angeschlagen. Die 13 Meter. Die nächste Gänge, Spalten, hat nichts mit dem Rettungsstollen zu tun. Ist da links unten. Ich meine, das ist ja das Ausparkerfahren. Wir haben da unten Parkerspuren, du siehst ja, was wir gearbeitet haben. Für den Hochwasserschutz 12.000 Kubikmeter Material von 2013 bis 2017 abtransportiert. Weil ein Deckel hat so ausgeschaut. Das heißt, durch solche Spalten sind es rein. Aber leider halt nicht mehr Zugasse, weil es gleich einmal mit Wasser voll war. Also wie gesagt, da vorne bei mir hätte der Rettungsflug mit auf. Soll ich das vorne mal wieder schauen? Aber wie gesagt, das Feuer. Der Regen war super. Mann, bitte Wasser.
Wasser, denke Wasser. mir aber, ich habe die Robert verloren, weil vorher habe ich 40 mehr gehabt. Ich glaube, das ist Wasser dabei. Ist das, ich habe Das das gedacht, da ist 55, Wasser. Ich meine, das ist schön, aber 55 geht auch noch. Aber wir haben teilweise 65 geschafft. Gell? Und im Öfen waren 120 Leute. Ja. Nein, da haben wir noch den zweiten Führer der Frage nicht erwischt, weil mit 120 Leuten sage ich nur, ich gehe den Führer holen und dahinter fahren und komme nicht mehr. Gell? Nein, aber wie gesagt, es ist so unterschiedlich. Natürlich bei Regen viel mehr los, keine Frage. Aber nein, ich will nicht einmal schicken, dass ich da Satz. Aber es ist einfach wieder mal angenehmer, auch für uns Führer. Auf jeden Fall bis hierher soll die Wasser fließen und sich auch gleich wieder verabschieden. Weil der Lurbach, wie er heißt, geht da hinten ins Unbekannte, zwischen Sand, Schotter und Geröll verloren. Weil die mit einem Fuß rauskommen. Tritt er nie mehr aus, die ganze Man weiß jetzt mittlerweile, wo rauskommt, mit Farbzusätzen, haben das festgestellt, in der Nähe vom anderen Eingang Beckau. Als Hammerpark, weil da sind früher die Schmiedehänger betrieben worden. Da, weiß ich nicht, das letzte Wasser ist da im August, im Vorjahr durchgekommen, im September, da rein. Aber da unten rennt immer Wasser raus. Das heißt, da sind noch unterirdische Hohlräume, wo sich das Wasser dann so zusammenfängt. Aber es braucht für die 4 Kilometer Luftlinie bis zu 72 Stunden. Also da wird es lang aufgestaut. Aber wie gesagt, Aufnahmevermögen ist eingeschränkt, weil halt andere Schichten auch noch da zusammenkommen und weil es irgendwann aufgestaut wird. Und geradeaus in den Hochwasserlauf fließen muss. Und das ist dann der Teil, der eine Stunde später direkt vom Eingang Beck rauskommt. Weil der uns dann auch begleitet. Wir nehmen da drin einen bestimmten Hochwasserlauf. Besser gesagt, über dem Hochwasserlauf. Ach so. Und dann gibt es eine Zeit, wo das Wasser bis zur Decke aussteigt. Und Samen, Sporen, aber auch Nährstoffe mit einbringt. Und 30 Minuten Licht pro Führung reichen aus, dass jede Lampe ein Grünzeichen um sich hat. Sogar dieser Schild oder Streifen fahren. Aha. Und von dem da unten kommt dann der Name der Höhle, weil das ist verloren gegangen. Und die Lurgrotte ist im Volksmund durchs Verlorgehen gebildet worden. Als Verlor geht. Ja, im Becker kommt immer Wasser raus, das ist der große Unterschied. Vorher wir haben mitgehabt, einen Besucher, der gestern im Becker war, weil er gesagt hat, dass du das nicht weißt, gab es das ja nicht zwei gleiche oder nicht eine